Kultur bedeutet vielleicht die Essgewohnheiten. Kultur bedeutet vielleicht Religion. Kultur bedeutet vielleicht Verhalten oder wie wir die Zeit verbringen. Freizeit meine ich. Kultur bedeutet Feste. Kultur bedeutet aber auch das Essen, Messen. Kultur bedeutet vieles eigentlich. Kultur können wir vielleicht nicht in Wörter, ja, verfassen, aber trotzdem, wir merken schon, das ist eine Kultursache. Es gibt Begriffe, man versteht diese Begriffe nur, wenn man einmal vielleicht diese Kultur ja, gekannt hat oder erlebt hat oder man vielleicht einfach da war. Ansonsten sind wir nicht sicher, ist das die Kultursache? Also heute sprechen wir natürlich über die Kulturen. Deutsche Kultur, indische Kultur, was ist eigentlich, woran legen die Inder viel Wert? Woran legen eigentlich die Deutschen so viel Wert? Das versuchen wir zu verstehen. Was sind gemein? Also vielleicht, was sehen Sie normal in beiden? Oder welche Unterschiede gibt es da? Es gibt eigentlich natürlich auch etwas, das ist Deutsch. Das bedeutet Deutsch. Ja bitte, wer beginnt? Diese Kulturunterschiede und Gemeinsamkeiten, die beide versuchen wir zu sehen. Bitte schon. Jede Sache wie Architekt, Essen, Best, Sprache, Religion und so weiter. Heute nenne ich einige komische und bekannte. In Indien ist es acceptable, wenn etwa 90 oder weniger 90% funktioniert, aber in Deutschland möchte man jedoch 100% perfekt haben. Und ein bisschen komisch ist das, in Deutschland gibt es Konzept, der Liebe auf den Ästhetik. Und dann treffen zusammen Zeit verbringen vor Hochzeit. Aber es ist total verändert in Indien und ein bisschen komisches. Man weiß Namen von Frau an der Nacht von Hochzeit und sieht Gesicht nach ein Kind haben. Ja, es ist ein bisschen komisches. In Deutschland ist es beide Mann und Frau stimmt das, wie Beziehungen laufen sollen. Aber in Indien, unsere Familienmitglieder sagen uns, was sollen sie machen und auch das, wann sollen sie Kinder haben. In Deutschland ist es häufig Bier zu trinken, aber in Indien wird einfach nicht buchstabieren, wenn du das machst, du schon weißt Ergebnis. In Deutschland isst man im Alltag Pommes, Nudeln, Pizza, Bier und so weiter, aber diese Dinge sind sehr selten in einer typischen Inder-Familie. Deutsche küssen miteinander, wenn zusammentreffen, aber das hat ein Problem schaffen in Indien. Im Hochzeit in Indien müssen wir viele Folgen und auch viel Geld ausgeben, aber in Deutschland Mann und Frau sind genug zu heiraten. Und sagt nur ja, ja und fertig. Aber was mag ich über Indien ist, dass es viele Religionen, Kulturen, Leute zusammenleben gibt. Das kann man nicht in der Welt finden. Ja, das ist alles von meiner Seite. Alles klar. Also, einige interessante Begriffe haben Sie ja hier auch genannt. Wenn man heiratet, dann entscheidet man selbst in Deutschland. Also individuell entscheidet. Die Familienmitglieder also treffen diese Entscheidung natürlich nicht. Aber bei uns fast garantiert. Also diese Familienmitglieder entscheiden, mit wem sie heiraten. In vielen Fällen. Natürlich. Das ist ja hochinteressant. Und die Menschen verstehen das gar nicht. Und wenn wir hier eine Hochzeit haben, dann gibt es vielleicht 1000 Menschen oder 500 ganz normal. Das ist dann indische Kultur. Wir legen so viel Wert an die Familie. Wir legen so viel Wert eigentlich an Festen. Das ist sehr interessant. Wir haben viele Farben. Das ist unsere Kultur. Also egal das Holifest oder dann auch an anderen Festen, in Messen. Also die Kleidungen tragen wir bunt normalerweise. Also besonders die Frauen bei uns. Ja, ich habe gerade gesagt bunt und dann habe ich gesehen, oh mein Gott, mein Kleid ist nicht so bunt, aber dann ich kann diese Fotos sehen, sie sind so bunt.
Sie tragen wir so gerne. Das ist ja natürlich Kultursache. Bestimmt. Wer ist dran jetzt? Bitte? Ja, kann ich. Bitte schon. Ja, Ja. gerne. Guten Tag, alle, ich heiße Manish Singh. Ich spreche über heutiges Thema. Heutiges Thema Name ist indische Kultur oder deutsche Kultur. Deutschland ist ein demokratisches Land, in dem die Menschen dort leben, aber die Regierung liegt einige Rolle fest im fest. Und die Einheiten sind dazu verpflichtet. Bis jetzt lerne ich über Deutsch. Die deutsche Kultur ist deshalb wie in unserem Land, aber es gibt auch einige Unterschiede. Einem und den meisten würde mir klar, dass das fixe Dressing für Schulkinder. In Indien gibt es einige fixe Kleidung für die Schulkinder und auf der anderen Seite in Deutschland gibt es keine Rolle für eine bestimmte Kleidung gestellt. Ich denke, das ist gut für Kinder. Die Schule konzentriert sich nur auf die Ausbildung der Schüler, nicht auf seinen Lebensstil. Und jetzt, es ist eine Kultur in Deutschland. Ja, das ist alles für meine Seite. Danke für mich hören. Ja, schon. Wunderbar, Manish. Das ist toll, dass Sie mitmachen, begeistert, etwas über die Kultur sagen. Das ist wirklich sehr toll. Wir versuchen heute Kultur zu verstehen. Alles ist Kultur. Die Menschen, die Gewohnheiten, die Deutschen lesen viel. Sie legen viel Wert an Technik, Wissenschaft. Bitte schon. Ja, wer ist dran? Ich denke, wenn man folgen eine Rolle immer, das ist eine Kultur. Klar, natürlich. Alles kann ein Teil von der Kultur sein. Alles. Vielleicht wie wir begrüßen, wir sagen Namaste und in Deutschland gibt man Hand. Das ist auch Kultursache. Oder in der Frankreich, wenn man jemanden grüßt, dann küsst man. Das ist ja Kultursache, natürlich. Und wenn wir eigentlich diese Kultur verstehen, nur dann verstehen wir das richtig. Ansonsten könnte das auch vielleicht Missverständnisse. Das könnte zu Missverständnissen führen. Das ist uns auch sehr wichtig. Wenn Sie auch zum Beispiel im Gespräch sind, zum Beispiel ein Interview vor einer Firma, dann kann man auch fragen, was ist deutsche Kultur? Was ist der Unterschied zwischen indischen oder deutscher Kultur? Das muss man ja ein bisschen wissen. Woran legen die Deutschen vielleicht Wert? Die Deutschen sind pünktlich. Das wird ja ganz laut gesagt. Habe ich auch viel gehört. Die Deutschen, sie mögen, wenn sie pünktlich sind. Sie sind pünktlich meiste Zeit. Also das ist dann Kultursache. Sie lügen nicht. Das ist Kultursache. Und wenn sie da lügen, dann sie denken an sie, dass sie sind nicht menschenwürdig. Das kann man nicht akzeptieren, wie man lügen kann. Sie lügen vielleicht hier oder nicht, aber das hängt von der Kultur ab. Jeden Tag, wenn Sie etwas machen, wenn Sie, diese Gewohnheiten eigentlich, sie entwickeln wir im Laufe der Zeit und für einige Jahre, sie üben und dann sagt man, das sind ihre Gewohnheiten. Aber wenn Sie hunderte Jahre so verhalten, die Menschen von ferne beobachten, okay, in diesem Land wird das so gefeiert, das wird dann irgendwann die Kultur. Genau. Hier wurden diese Feste immer gefeiert. Und die Menschen haben von ferne gesehen, oh, in Deutschland, in Indien gibt es so viele Feste. Das wird dann irgendwann Kultursache. Lange Zeit wird das so geübt und dann wird das schon Teil der Kultur. Ja, next. Devika ist auch da. Ja, Ganesh. Bitte schon, gerne. Guten Tag alle,
Supermärkte. In Indien, der Einzelhandel gibt es immer noch viele hyperlokale Geschäfte, auch als Kirana-Geschäfte bekannt, die eine kleine Anzahl von Produkten für eine Nachbarschaft auf Lager haben, zum Beispiel Big Bazaar, Reliance Fresh. Aber in Germany, Supermärkte gibt es zwei oder drei große nationale Ketten, die landesweit einheitlich sind, zum Beispiel Lidl, Norma. Dritte Punkt ist Hupen. Wenn Sie in Indien nicht hupen, das bedeutet, dass nicht etwas stimmt. Aber in Deutschland, hupen in Deutschland bedeutet, dass etwas sehr falsch ist, wie zum Beispiel ein Unfall. Und der letzte Punkt ist, dass die Deutschen nicht so freundlich sind, aber die Inder sind sehr freundlich. Das ist alles von meiner Seite. Danke. Oh mein Gott, ja, Sie haben gesagt, die Deutschen nicht so freundlich sind. Sie distanzieren eigentlich. Sie sind auch freundlich, aber normalerweise brauchen sie Zeit. Sie sind nicht so freundlich wie wir, das kann man sagen. Deutschland ist eigentlich in der Kategorie von Fingerspitze. Das heißt, sie halten viel Distanz. Und Indien ist in der Kategorie von, also Elben, na? Ja, also das heißt, in der Nähe von Herzen. Natürlich, also sie brauchen Zeit. Aber wenn sie richtig kennen, dann sind sie auch freundlich. Sie brauchen Zeit. Aber wir fahren für eine halbe Stunde zusammen mit dem Zug und dann sind wir befreundet. Vielleicht so freundlich sind wir. Einfach sprechen wir. Sie sprechen nicht eigentlich so einfach. Sie sprechen mit ihnen nur, wenn vielleicht sie brauchen oder sie etwas brauchen oder ja, einfach nicht. Vielleicht es ist möglich, dass Sie und ein Deutscher, Sie reisen 10 Stunden im Zug und der Deutsche spricht mit Ihnen nicht. Das könnte sein. Er ist also mit dem Buch beschäftigt oder er braucht das gar nicht. Das hängt alles eigentlich von Gewohnheiten ab. Das hängt davon ab, wie Sie bis jetzt gewohnt haben. Das ist so. Bitte, wer ist next? Next, bitte. Hallo? Hallo? Hallo, Ja, Halli. können Sie mich hören, Sir? Ja, gut. Ja, hören wir. Unser heutiges Thema ist indische Kultur und deutsche Kultur. Ich bin der Meinung, es gibt große Unterschied zwischen diesen beiden Kulturen. Zum Beispiel, wenn wir Hochzeit nehmen. Hier bei der indischen Kultur, Hochzeit ist ein großer Tag und die Paare entscheidet nicht dafür, sondern die ganze Familie entscheidet sich in Indien, wann dieser Tag gefeiert sollte oder die sehen auch Crystal Horoskop der Paares, diese alles spielen wichtige Rolle an diesem Tag und dadurch findet die Familie über die Compatibilität auf dieses Paares. Und eine indische Hochzeit dauert mehr als ein Tag und es gibt viele Zeremonien vor und nach der Hochzeit. In deutsche Kultur vielleicht ist das nur Hochzeit ist nur für eine oder ein paar Tage. Oder viele heiraten gar nicht. Ja, genau. Und Bei uns ist das ein Muss, fast ein Muss. ja, und nach der Heirat das Leben der Frau ganz ändert. Zum Beispiel, sie sollten Bindi auf der Stirn, Armbande und Sinur, rote Pullover sind ein Muss für eine
auch nicht so viele, ne? Ja. Ja. Und dann hier, wenn wir neue Personen treffen, wir sagen entweder Namaste oder wir berühren die Füße, wenn wir ältere Menschen treffen, in Respekt zu zeigen oder erweisen. Von meiner Seite ist diese Unterschied, was ich weiß. Sehr schön. Also das ist wirklich sehr interessant. In Deutschland, wenn Sie heiraten, dann also zwei, nur zwei heiraten. Also das bedeutet, diese zwei entscheiden alles. Und das ist fertig. Manchmal, oder nicht nur manchmal, in vielen Fällen, vielleicht in meisten Fällen, Mutter und Vater weiß auch nicht Bescheid, ob sie schon also verheiratet sind jetzt. Oder sie bekommen eine Nachricht, Papa, heute heiraten wir, bitte kommen Sie um 10 Uhr. Und dann Papa kommt um 10 Uhr, wie ein Gast. Ja, natürlich. Also das ist so interessant. Und bei uns, wenn wir heiraten, dann weiß die ganze Gemeinde, also die Welt weiß, ja, jetzt sind diese zwei verheiratet. Also, jetzt keine Chance mehr. Ja, klar, das heißt positive Sinne, meine ich. So, bunt. Und wenn in Deutschland die Menschen heiraten, dann entweder heiraten sie so heimlich, also einfach 2, 5 Gäste sind da, das ist auch kostbar, also deshalb vielleicht. Oder wenn sie viele Gäste haben, dann diese viele Gäste sind 50 oder 40. Bei uns in Corona auch 200 kommen, na? Das ist ja auch ein Problem. Aber ich sage nur einfach, das ist ganz anders. Es gibt so viele Rituale, also vor der Hochzeit, so viele Rituale, alles, also muss man richtig ja schaffen. Und auch nach der Hochzeit gibt es so viele Rituale und die Hochzeit dauert lang. Manchmal also eine Woche oder vielleicht 15 Tage. Das ist ganz normal bei uns. Und da ist ja plötzlich verheiratet. Fertig. Klar. Next. So toll. Nächste Person. Ja, ja, bitte. Gerne. Ja, heutiges Thema ist indische Kultur versus deutsche Kultur. Ich habe seine Schwerpunkte zu sagen. Deutsche Leute nehmen ihre Sprache sehr ernst, aber in India wir nicht wie ihnen. Hier in India wir dachten, dass wer sehr gut Englisch sprechen, ist eine weise Mann. Andere Dinge ist, deutsche Leute nehmen ihre Mühle sehr ernst. Wie Kinder Farben sortieren, deutsche Leute sortieren ihren Mühle laut den Farben und laut den Art von Mühle in gelbe, blau und braunen Mülltonnen. Und wir können nur am Straß Müll werfen. Kinder werden nicht nach 20 Uhr gesehen. Wann eine Person nimmt ihren Kindern draußen nach 20 Uhr, deutsche Leute geben einen Blick, dies zu verrückt sein, aber in India es ist nicht da. Ich glaube, dass wir auch versuchen, diese Dinge und respektieren unsere Muttersprache. Ja, das ist alles. Danke. Alles klar, sehr gut. Also Sie haben gesagt, dass diese Mülltonne, Sie legen daran viel Wert. Klar. Und wir haben erst damit jetzt angefangen. Und Sie machen das seit langem. Das ist ja gut, positiv. Das könnten wir auch lernen. Wir haben auch schon seit 2 Jahren, 3 Jahren, ja, richtig. Also ab 2019 eigentlich. Aber Sie haben da eine lange Geschichte. Und jetzt
ist dann Deutschland sauber geworden, ganz Deutschland, natürlich. Wenn Sie lange Zeit sowas üben, dann wird das sauber, sauberer und dann noch sauber. Klar, das ist toll, das könnte man von Deutschland lernen. Bitte, nächste Person. खुशी bitte. Ja, Guten Tag, Freunde. guten Tag. Zuerst sage ich über die schriftliche Kultur. Okay. Die Deutschen sind sehr direkt, darum betrachten sie unhöflich. Die Inder sprechen indirekt, weil sie andere Menschengefühle nicht schmerzen. Die Deutschen sind fleißig. Sie arbeiten für regelmäßige Stunden. Die Inder arbeiten für lange Stunden, aber sie brauchen Pausen zwischen der Arbeit. Jetzt sage ich über Gewohnheit der Deutschen und Inder. Die Deutschen sind sehr pünktlich als Inder. Sie sind mehr diszipliniert als uns. Ich habe das gelesen, dass sie sind auch gut organisiert. Meistens Deutsche geben das Trinkgeld im Restaurant oder Café geben. Aber es ist nicht so üblich in Indien. Die Deutschen tragen mehr westliche Kleidung als Inder. Unsere Frauen tragen Sari, kragenloses Hemd und so weiter. Aber die Frauen des Deutschland tragen Hemd und T-Shirt. Das ist alles. Danke. Ja, schon. Wunderbar. Also kurz, aber dann sinnvoll. Wirklich. Also so kann man dann auch direkt Unterschiede auch sehen. Sie hat gesagt, dass die Deutschen sind direkt, sie sind fleißig, sie sind pünktlich, gut organisiert. Das alles braucht man eigentlich. Also besonders im Sinne von Geschäft. Und dann diese Kleidungsunterschiede. Trinkgeld, das kann man ja schon merken. Das ist doch unterschiedlich. Gut, nächste Person bitte. Wir können alle einfach ein nach dem anderen etwas sagen. Das ist so dann wichtig. Alle bekommen dann Chance auch. Darf ich auch mal was sagen? Ja, gerne bitte. Wir freuen uns sehr gerne. Ja. Also die vorherige Bemerkung, dass wir Deutschen unhöflich seien, fand ich selber unhöflich. Okay, bitte. Wir respektieren die Privatsphäre der anderen Leute. Das ist für uns Höflichkeit. Wir fragen nicht gleich, bist du verheiratet? Was ist mit deiner Familie? Und so weiter. Wir sind viel distanzierter. Aber Privatsphäre ist für uns eine Form der Höflichkeit. Und was vielen Indern in Deutschland auffallen wird, wir sind relativ selbstständig. Die Kinder werden von zu Hause rausgeschmissen, regelrecht nach der Ausbildung. Sie müssen ihr ganzes Leben selbstständig leben können. Die Hand ist selbst. An der Reparatur haben, in den Dreck hineingreifen und sauber machen, reparieren. Weil wir keine Ballers haben, keine einfachen Arbeiter. Arbeit ist bei uns generell sehr teuer geworden. Jeder verdient mindestens einen Mindestlohn, mit dem er gut leben kann. Das ist also eine große Umstellung für Leute, die hier studieren oder arbeiten aus dem Ausland. Erstmal alles selber machen können. Danke. Sehr schön. Vielen lieben Dank. Also jemand direkt von Deutschland das sagt, das ist wirklich dann ja auch wichtig. Und Herr Schäfer, ich habe das auch gehört, dass viele Deutsche kaufen eigentlich eigenes Haus nicht. Bei uns ist das fast garantiert. Jeder kauft ein Haus, also im Leben. Bei uns jeder heiratet.
Also alle heiraten hier, fast alle. Es gibt Ausnahmen nur, aber alle heiraten, alle haben eigenes Haus und dann also so viel Unsummen Geld in der Hochzeit, das sind ja, ist das richtig, dass die Deutschen also nicht gerne ein Haus kaufen oder nicht gerne heiraten? Also vielleicht, Wahrscheinlich würde jeder gerne heiraten. okay, gerne heiraten. Aber gerade mit dem Haus, ja, aber gerade mit dem Hauskauf, das ist auch eine wirtschaftliche Erwägung. Wenn man ein Haus gekauft hat, kann man nicht leicht umziehen. Aber vielleicht wechselt man den Arbeitgeber oder muss wechseln. Das ist mir selber auch passiert. Ich habe 3 Häuser gekauft und bin 5-mal umgezogen. Das geht nicht anders. Ja, und was macht man mit den alten Häusern? Das ist immer ein Verlust. Bei, Es ist manchmal billiger zur Miete zu leben. klar, richtig. Bei uns ist das auch eigentlich, Sie haben recht. Bei uns zum Beispiel, mein Großvater hat ein Haus gebaut, mein Vater wohnte da nicht, vielleicht immer. Dann mein Vater hat noch ein Haus gekauft und dann, jetzt habe ich noch ein Haus gekauft. Also das ist eigentlich so, ich weiß nicht, ob das so hier logisch ist, aber normalerweise kaufen hier ein Haus. Aber wenn man wirtschaftlich das sieht, das ist dann auch logisch, wenn man nicht ein Haus kauft. Das ist dann billig und man kann einfach umziehen. Wenn man schon ein Haus hat, dann will man nicht umziehen. Und dann ist das vielleicht auch ja, nachteilhaft manchmal im beruflichen Leben. Okay, klar. Vielen lieben Dank. Okay, Freunde, wer ist jetzt next? Wer ist dran? Shubham von Pune, Westindien. Oh, er hat vielleicht nicht gehört. Okay, nächste Person bitte. Wer ist dran? Diese unterschiedliche. Bitte. Hallo, guten Tag alle. Mein Thema basiert ein bisschen auf dem Verhalten der Deutschen. Sie werden auf Weisen keinen Deutschen finden, der das Handy benutzt. Aber in Indien habe ich viele Leute gesehen, die mit dem Telefon Netflix, mit dem Telefon Netflix beim Spielen oder mit Fremden gesprochen haben. Aber die Deutschen sprechen nicht so viel und sie sprechen nicht mit Fremden. Deutsche rauchen viel. Sie sind gerade wirklich. Sie finden auch viele Menschen in der U-Bahn-Station, der Haltestelle auf der Straße. Auf der Straße gibt es einen aufgegebenen Bereich zur Rauchen. Und am Glauben ist in Deutschland alles geschlossen. Sie glauben daran zu entspannen und Zeit mit der Familie zu verbringen. Aber in Indien sind die Märkte immer für sie geöffnet. Besonders sonntags und Nacht. Aber Bäckerei öffnet im Tag nicht. Weil die Opfer haben in Deutschland Haare zu schneiden, können sie nicht einfach hineingehen und fragen. Sie sollten einen Termin dafür buchen in Deutschland. Es ist sehr unglaublich für die Indien, weil wir einen Habit haben, der nur danach schaut. Aber in Deutschland, wenn Sie wollen, bei jeder Beginnung sollten Sie zuerst einen Termin bekommen. Deutsche putzen ihre Nase sehr laut und sie fanden es nicht widerlich. Aber in Indien so etwas nie üblich. Ja, das ist alles. Sehr schön. Ja, das finde ich eigentlich auch sehr großartig oder ein bisschen komisch, ehrlich gesagt, was du gerade gesagt hast.
Also Deutsche treffen nach Termin, das ist wunderbar. Aber ich habe gehört, dass auch mit Freunden, Verwandten, Bekannten auch, sie ja, machen einfach einen Termin zuerst und dann, und das kann ich eigentlich mir gar nicht vorstellen, dass ich mit meiner also Schwester treffen will und dann brauche einen Termin. Manche können sagen, das ist ja auch logisch so. Vielleicht die Schwester ist beschäftigt mit einer Arbeit und du bist plötzlich da. Ja, das sollte man vielleicht Termin machen. Aber in Deutschland ist das anders. Bei uns ist das anders. Hier erwartet man nicht. Einfach, also die Freunde, Verwandten können so besuchen. Ich weiß nicht, das ist gut oder schlecht, aber das ist so. Ja. Distanzierung, ja, das habe ich auch, ja. Ja, bitte. Sie wollen weitermachen? Gerne. Yes. Was ist deine Erfahrung? Du bist in Deutschland, oder? Nein. Du bist in Jamshedpur. Ja. Okay. Sagen Sie. Würden Sie etwas sagen jetzt oder nach Kanishk? Ja, ich wollte etwas sagen. Okay, Kanishk, du zuerst. Bitte schon. Ja, es gibt viele Unterschiede zwischen deutscher Kultur und Musik. Aber ich habe etwas Neugierig bemerkt. Also nicht nur die Sprache und gibt es nicht nur Sprachunterschiede. Es gibt viele Unterschiede. Zum Beispiel, ich habe etwas Neugierig bemerkt, dass in Deutschland man liebt eigene Arbeit. Aber in Indien man liebt andere Person Arbeit. So es ist schon in Deutschland wie alles hier gesagt habe, wir sind sehr pünktlich. Aber in Indien, wir sind nicht so pünktlich wie Deutsche. Aha. Sie sind sehr pünktlich. Okay, gut, dann soll. Sie brauchen immer einen Termin, aber hier brauchen wir keinen Termin. Wir treffen informell. Das sollten wir dann auch von Deutschen ja lernen. Etwas, was Gutes, also wir sehen, sollten wir einfach also akzeptieren, lernen. Cool. Okay? Wer ist noch dran? Thomas, würden Sie noch dazu was sagen? Ja, stimmt soweit mit dem Termin machen. Wenn ich jemanden besuchen will, dann rufe ich zumindest kurz an. Hat er überhaupt Zeit, bevor ich mich auf den Weg mache? Oder wenn wir zusammen auf eine Tour gehen wollen, Tour wandern, natürlich muss man dann einen Termin machen, damit man auch zusammen an dem Ort ist, wo man loswandert. Und nicht auf den anderen warten muss die ganze Zeit. Ja, und das fühlt man, also Nicht ganz normal. klar, natürlich, man fühlt sich schlecht, wenn man auf jemanden warten muss. Aber wenn Sie einen Termin machen, dann muss man ja normalerweise nicht warten. Klar, das ist logisch. Okay, Samir ist auch da. Oder Subham, würden Sie dazu was sagen, bitte? Wir haben noch 10 Minuten. Bitte. Shubham ist dran. Zuerst. Natürlich die Deutsche haben ihre eigenen Dinge als der Sprichwort auf den anderen Ländern, andere Städte. Natürlich, wir sind anders, natürlich in unserem Untergrund haben wir andere Kultur auch und unser Erziehungssystem ist anders, unser Aussehen ist ganz anders, unser Verhalten natürlich ist anders, unsere Sprache natürlich anders. Denn in Deutschland spricht man deutsche Sprache und gibt es Vielfalt auch bei den Sprachenbereich. Bei den Sprachenbereich in Deutschland gibt es zum Beispiel Dürdeutsch und Hördeutsch gibt es auch Vielfalt und bei den
gute aus. Das ist eher eine komische Sache, bei uns nehmen wir sowas nicht. Wir garantieren, dass das alles wird passieren, werden wir selber was kommen wollen. Ja, aber wir sind ohne Condition, sind wir sicher in die Gelegen. Österreich ist dabei uns. Das Name Managed System oder wie sagt man? Im Laufe der Zeit der Hierarchie-System oder Level given High-Tech Level Government haben these guns ändert, wie zum Beispiel heute in Deutschland zwei gleiche Distrikte bei den Hierarchie oder bei uns das ist in der Regel bei uns, aber trotzdem gibt es System auch und Artificial ist auch ermöglicht geworden. Und das Themen in dieser ein Heirat und ein Heirat ohne Tauschen ist in Deutschland sehr beliebt. Bei uns oder für uns ist es eine neue Grund für uns. Aber trotzdem, weil die Ausbildungen, aber die ein Heirat oder sowas Zusammenleben ohne Tauschen für uns gibt es Probleme und nicht gewöhnlich und nicht ehrliche Beziehungen und dazu nicht ehrliche Kinder haben. Das ist ein großes Problem in Deutschland, aber wir haben ein festes Family Institution und festes Hierarchy-System, deshalb verursachen solche Probleme nicht. Oder wir also jeder in der Hierarchie. So, dann gibt es auch Probleme, wie zum Beispiel nicht ehrlichen Geburten. Sprache, weil in Deutschland gibt es bei den Sprachen. Und bei uns haben wir auch, aber in der 100 Millionen Deutschen, Deutsch ist die Muttersprache. Und bei uns haben wir stadtweit haben wir eine feste Sprache, aber das geht schon Englisch und ist im Trend, bei uns auch in Deutschland auch. Danke. Sehr schön, wunderbar. So viele Punkte. Sehr schön, wirklich. Also, dann kann man schon merken, welche Gemeinsamkeiten, welche Unterschiede und natürlich, da gibt es auch viele Feste. Wir haben auch so viele Feste. Sie haben ihre Sitten, wir haben unsere Sitten. Einige sind so gut und auch heutzutage, wir leben in einer globalisierten Welt. Und wenn uns was gefällt, dann akzeptieren wir auch. Und wenn wir eigentlich die beiden Kulturen richtig oder näher kennenlernen, dann werden wir auch ein bisschen tolerant. Dann verstehen wir eigentlich, warum sie so machen. Und sie verstehen auch uns. Und dann wird eigentlich das ja schon gut. Also hier sehen Sie auch einige Sitten. Wir haben unsere Sitten, Sie haben Ihre feste Sitten. Ja, so wunderbar. Das ist vielleicht Weihnachtsmarkt. Immer im Dezember, überall sehen Sie, wir haben hier Diwali-Markt und das ist auch fast so bunt und überall. So viel Geld geben wir an Festen. Sie geben auch einfach so viel Geld aus. Wir alle wollen eigentlich in der Welt glücklich sein. Wir also machen vieles eigentlich vielleicht dazu. Wir wollen ein glückliches, gesundes Leben führen. Und ja, und deshalb versuchen wir unterschiedliche Wege. Wir akzeptieren, wir lernen, kommunizieren. Vielleicht wollen wir richtig einander verstehen. Okay, noch jemand will dazu was sagen, bitte? Das ist so wunderbar, von Ihnen zu hören. Und wenn Sie ja bestimmte Fragen haben in Bezug zu deutschen Kultur, dann vielleicht
könnte Herr Schäfer uns auch ein bisschen helfen, oder? Haben vielleicht alle schon? Vielleicht darf ich noch mal was sagen. Ja, bitte, gerne. Ja. Bevor das römische Imperium Deutschland erobert hat, hatten wir eine andere Kultur. Die alten Germanen kannten heilige Kühe. Ihre heilige Urkuh hieß Ortunda. Wir kannten die Eschwins und Narasimha. Und wir waren wahrscheinlich vor einigen tausend Jahren fast ein Volk mit einer sehr ähnlichen Kultur. Nur hat das römische Imperium und das Christentum hier viel verändert. Aber die alten Geschichten, die kennen wir noch. Wir haben in deutschen Höhlen Figuren gefunden, aus Elfenbein geschnitzt, 28.000 bis 35.000 Jahre alt, waren 2 Narasimha, ein Schiffling und so weiter. Früher war viel mit Gemeinsamkeit anscheinend. Okay, meinen Sie, dass früher die Kuh war bei Ihnen auch heilig? Ja, Ortunda, die heilige Urkuh, sie hat Ymir ernährt. Linguisten sagen, Ymir ist der persische Yima und der indische Yama. Aha, schon zu Eine hören. Jahreszahl 28.000. 1000. Etwas Zero. Okay. Okay. Ja, 28.000. Sehr schon. Also das ist dann sehr, also die Christentum ist vielleicht 2500 Jahre alt, aber das ist also davor sehr alt, damals. Und was noch? Sie haben das, es gibt noch einige Gemeinsamkeiten. Lange davor. Okay. Das ist wirklich sehr. Die Sprache ist natürlich verwandt. Und dann eben die ganzen alten Geschichten über Eschwens, über Narasimha, über die heilige Urkuh, über Ymir, der von seinen Söhnen getötet und dann zerteilt wurde, wie Purusha zerteilt. Aus seinem Arm wurden die einen Leute, aus dem Kopfhaaren wurden die Bäume. Das ist natürlich nur Mythologie, aber es gibt sehr viel Ähnliches, wenn man die alte germanische Mythologie mit der Hindu-Mythologie vergleicht. Aha, sehr interessant. Ich würde auch noch ein bisschen vielleicht im Internet gucken. Das freut mich sehr schon zu hören. Ja, natürlich. Ja, cool. Das war auch eine Nachricht in Indien, als man hier den Narasimha gefunden hat. Aha, toll. Sehr gut, vielen lieben Dank. Also, wenn wir solche Geschichten eigentlich hören, solche Informationen, sie bringen uns noch näher. Dann versuchen wir einander besser verstehen. Das ist toll, cool. Und sehr schön, Freunde. Egal wo wir wohnen, Freunde, eigentlich unser Ziel ist glücklich sein. Ja, wir wollen eigentlich mit neuen Menschen verbinden. Wir wollen einfach, ja, einander helfen. Aber diese Geschichten, wenn wir eigentlich auch andere Geschichten hören, dann kennen wir unsere eigene Geschichte auch besser. Wenn wir eine andere Kultur versuchen, dann verstehen wir unsere eigene Kultur auch besser. Wenn wir eine fremde Sprache lernen, Goethe hat das auch gesagt, wenn wir eine andere fremde Sprache eigentlich lernen, dann lernen wir unsere eigene Sprache auch besser. Nur dann können wir eigentlich vergleichen oder Gemeinsamkeiten finden. Vielen lieben Dank, Freunde. Das war wirklich sehr wunderbar. Wir versuchen immer mehr solche interessante Themen bringen und dann wir bringen sie in Thema und sprechen darüber gerne. Vielen lieben Dank, Thomas und andere Freunde. Also das ist wirklich toll, dass Sie jeden Tag mitmachen, begeistert mitmachen und dann Ihre Erfahrung und dann Informationen mit uns teilen.
Vielen Dank. Sehr schön. Ja. Bis morgen dann.